Sagt Ihnen der Name Georg Heck etwas? Wahrscheinlich nicht. Er ist einer der vergessenen Künstler Frankfurts, den es wiederzuentdecken gilt. Seine Lebensgeschichte ist reich an Schicksalsschlägen. Kindheit im Waisenhaus, Erblindung auf dem rechten Auge infolge eines Arbeitsunfalls, zwei Weltkriege, Diktatur und Verfemung als entartet, Gefangenschaft sowie 1944 Verlust großer Teile seines Werkes durch Ausbombung. Dennoch schuf Georg Heck ein äußerst facettenreiches und qualitätvolles Werk. Sein Schaffen umfasst Aquarelle, Druckgrafiken, Gemälde, Zeichnungen sowie angewandte Kunst und Kunst am Bau. Georg Heck war einer der Meisterschüler von Max Beckmann an der Frankfurter Städelschule. In seinem Nachkriegswerk emanzipierte er sich von diesem Vorbild und fand über Gattungs- und Stilgrenzen hinweg zu einer beeindruckenden Gestaltungskraft zwischen Figuration und Abstraktion. Insbesondere im Medium des Holzschnittes schuf er kraftvolle Meisterwerke. Stets auf der Suche nach künstlerischen Ausdrucksmöglichkeiten bediente er sich vielfältiger Stilmittel. Ob expressiv, impressionistisch oder konstruktiv, er beherrschte die stilistischen Variationen seiner Zeit und stand diesen offen gegenüber. Meine Bilder wollen keinen bestimmten Inhalt wiedergeben. Sie sind Form, gestaltete Form, erklärte er. Georg Hecks gesamtes Leben und Wirken ist eng mit der Rhein-Main-Region verknüpft. Zu seinen bedeutendsten Werken vor dem Zweiten Weltkrieg zählt ein Wandbild im Casino des IG Farben-Gebäudekomplexes in Frankfurt, heute Goethe-Universität. Mit einer umfassenden Retrospektive würdigt das Museum Giersch der Goethe-Universität nun Leben und Werk Georg Hecks. Über 150 Gemälde, Grafiken und Originaldruckstöcke veranschaulichen die Bedeutung dieses heute weitgehend vergessenen Künstlers. Exponate von 15 Künstlern und Künstlerinnen aus dem Umfeld kontextualisieren zudem Hecks Schaffen. Lernen Sie Georg Heck und sein Œuvre kennen. Sein Werk und seine Biografie stehen gleichsam exemplarisch für das 20. Jahrhundert mit seinen tiefgreifenden Veränderungen.